Ich hab's so gesagt, ich zu sein, wie meine beschissene Tür hält man hier auf. Werde doch eine andere. Eine schicksalhafte Nacht. Könnte es einmal Cinderella sein. Die ihr Leben verändert. Das einzige, was wir jemals waren, ist Ware und Kunde. Ich war niemals eine Ware. Warum weiß ich dann, wie viel du kostest? Was kostet die Liebe? Ein Großstadtmärchen. Morgen um 20.15 Uhr.